Sie haben nichts anderes vorzubringen als Beschimpfungen gegen die Jamaat. Es gibt ein arabisches Sprichwort, dass die Sterne erblassen. Und diese Gelehrten sind diese erblassenen Sterne oder erblassten Sterne. Also hier bedeutet dies, dass die Gelehrten den Weg des Glaubens verlassen haben und sie haben die Leute irregeführt und infolgedessen wurde ihnen die vollständige Beweisführung, die Itmam Hujjat, gegeben. Dann wird Gott sein Taqdir zeigen, seine Allmacht zeigen. Dann gibt es auch Naturkatastrophen. Und dann geht auch das letzte Licht, Sternenlicht, weg und ist vollständige Dunkelheit da. Was den Himmel anbelangt, so ist es. Das hat etwas mit Wissenschaft zu tun. Man erfährt heute über neue Welten, neue Universen, neue Planeten und auch Ozonloch, aber auch Löcher in der spirituellen Welt gibt es, und das ist die Nachricht von dem Kommen des heißen Messias. Weil darin es heißt, wenn die Sterne erblassen, wenn Dunkelheit sich verbreitet, dass dann Allah Ta'ala seinen Propheten schickt, um Licht zu verbreiten. Und eine Gemeinde wird von ihm gegründet. Die Offenbarung Gottes wird ihnen gegeben und Wahrträume dem Propheten und demjenigen, die ihm glauben. Gott sagt, denkt nicht, wenn der Prophet kommt und die spirituelle Bewegung beginnt, das wird beginnen. Diese Gelehrten werden diesen Weg nicht hindern können. Die sollten diese Botschaft annehmen des Propheten. Sie haben keine Bedeutung. Gott sagt, große Gelehrte und Führer, die sich als Berge ansehen, wenn sie auch so Reiche und Regierungen, die sich als Berge ansehen, wenn sie im Wege des Propheten stehen, dann werden sie entwurzelt. Die Berge werden entwurzelt und zerfetzt. Niemand sollte denken, dass er tief verwurzelt ist in der Bevölkerung oder dass er die Unterstützung eines bestimmten arabischen Königs hat, der sich als Diener des Islams ansieht. Wenn die Zeit kommt und das Wort einlöst, das Gott gegeben hat, dann werden die Menschen, die ihm nicht nützen können, und der König wird ihm auch nicht nützen können, und sie werden wenn sie meinen, sie stehen wie Berge da, aber sie werden dann selbst die auf die sie sich verlassen, die werden auch beseitigt werden. Wir haben in der Geschichte der Jamaat solche Berge gesehen, die sich
zogen. Dann heißt es in diesem, die Propheten werden zur rechten Zeit kommen. Das ist auch eine Prophezeiung über das Kommen des festen Messias. Und es wird jemand kommen, der wird den Propheten vertreten, den Propheten, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vertreten. Und diese Prophezeiung hat sich in der Person des festen Messias erfüllt. Er wurde als Gottes Ringkämpfer in den Gewändern der Propheten genannt von Gott. Der feiste Messias sagt, Gott hat in Ibrahim Ahmadiyya geschrieben, ich bin ein Ringkämpfer Gottes in den Gewändern der Propheten. Dies bedeutet, dass von der Zeit des Adam bis zum Ende alle Propheten, die gekommen sind, ob sie Israeli sind oder nicht Israeli, ihre besonderen Eigenschaften sind bis zu einem gewissen Grad diesem Demütigen gegeben worden. Und es gibt keinen einzigen Propheten, dessen Besonderheiten mir nicht gegeben wurden. Die Natur eines jeden Propheten hat ihren Abdruck in meiner Person, und darin gibt es auch den Hinweis, dass die Gegner der Propheten, die die Feindschaft in der Feindschaft übertrieben haben, die Menschen von heute sind ihnen ähnlich. Und die früheren Strafen können auch heute kommen. Und diese Warnungen gelten noch heute wie früher sie galten. Und wenn sie nicht bereuen. Also damit das ist die Zeit, wo sich das Gute in vollem Umfang zeigt und auch das Schlechte in vollem Umfang zeigt. Und in dieser Zeit können alle vergangenen Bestrafungen sich versammeln, wie früher ein Volk durch Pest starben, manche durch Sturm, manche durch Blitz und manche auf andere Weise. Und die Menschen sollten solche Bestrafungen fürchten, wenn sie sich nicht bessern, weil alle Menschen haben alle diese schlechten Gewohnheiten. Die Barmherzigkeit Gottes hat einen Aufschub gegeben. Also diese Bezeichnung Gottes Ringkämpfer in den Gewändern der Propheten ist sehr detailreich, was die Unterstützung Gottes bestimmt, die den früheren Propheten gegeben wurde, das wird auch mir gegeben werden. Und das wird kontinuierlich sein, das wird fortdauern, sagt der feiste Messias. Dann sagt er, die Zeit verändert sich. Das Schlechte und das Gute kommt immer wieder zurück. Und Gott hat in dieser Zeit gewollt, dass alle guten Propheten in einer Person sollten sie sich widerspiegeln, und ich bin diese Person. Also in dieser Zeit gibt es auch die Widerspiegelungen von schlechten Pharaonen oder die Juden, die den Messias gekreuzigt haben, oder Abu Jahl. Alle Beispiele sind vorhanden, wie im Koran im Zusammenhang mit Gog und Magog gesagt wurde. Dann sagte der Messias als Warnung: O, die ihr schlaft, wacht auf, o ihr Unwissenden, schaut, es ist die Zeit des Weinens und nicht des Schlafens, und es ist nicht die Zeit des Sports. Betet, dass Gott euch Augen gibt, damit ihr die Dunkelheit seht und dass ihr Anteil habt an dem Licht.
das Gott bereitet hat für die Beseitigung der Dunkelheit und betet nicht und flucht nicht diese Gemeinde Gottes. Gott folgt nicht eurem Unwissen. Er wird eure Unwissenheit und eure Dummheit euch offenbaren. Und er wird diesen Baum niemals abschneiden. Kann einer diesen Baum abschneiden, der Früchte tragen wird? Wer weise ist und der Allweise wird diesen Baum nicht abschneiden. Er wartet darauf. Wenn ihr als Menschen nicht bereit seid, sowas zu tun, und er kennt die Tiefe jedes Herzens, wie soll er so etwas tun, einen früchtetragenden Baum schneiden? Ihr legt eure Hand ins Feuer, das wird eure Hand verbrennen. Wenn diese Arbeit des Menschen wäre, dann hätte es viele gegeben, die diese Arbeit zerstören könnten. Habt ihr einen Lügner gesehen, der über Gott eine solche Lüge ersonnen hat, dass Gott ihm Offenbarungen gibt und dann in Sicherheit bleiben kann? Ihr denkt nicht nach und schaut nicht auf die Offenbarungen des Korans. Über den Propheten heißt es, wenn der Prophet Mohammed eine falsche Offenbarung ersonnen hätte, dann hätte Gott ihm den Schlagader zerschnitten. Also, ihr seid begabt mit Barmherzigkeiten und Gnaden Gottes. Was Dinge, die Gott sich vorenthalten hat, wissen, dies seid neue Menschen und geht den Weg der Taqwa, der Gottesfurcht, damit Gott eure Sünden vergeben möge. Gibt es keinen einzigen Rechtgeleiteten unter euch? Wenn Gott will, dann wird er... Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر